In meinem Koffer auf Tokio nehme ich ein bisschen Heimat mit und das ist ein Sack Baslerlecker. Mein Tempelreise küsse ich auch nicht, das geht nichts. Mein Silberhelm, dann muss es einfach sein. Ohne das kann ich nicht Rennen fahren. Was nicht fehlen im Koffer ist unser Pulpo, das ist unser Glücksbringer, unser gemeinsamer Maskottchen, der uns schon seit dem Anfang unserer Doppelkarriere begleitet. In meinem Koffer auf Tokio packe ich sicher mein Kopfkissen, weil man nie so gut schläft wie zuhause. Ich packe meinen Koffer für Tokio und nehme sicher ein bisschen Schokolade mit. Für die Nerven.